Hier ist es doch schön. Lasst uns dahin. Komm mal hier mit. Okay. Dann aufbauen. Seid ihr mal langsam fertig da? Ja, so schnell geht das hier nicht. Mal mit der Ruhe. Und? Okay. Sofort. Einer muss das Band hier vorne reinhauen. Jo, mach ich. Sitzt fest. Ah, es geht. Wisst ihr was? Ich habe noch ein paar leckere Würstchen. Die können wir uns gleich auf dem Grill machen. Ja, ist eine gute Idee. Ja, okay, dann gehe ich schon mal Feuerholz holen. Ne? Ja, ich gehe dann schon mal vor. Es ist so schön hier in Schweden. Es war eine super Idee, hier hinzufahren. Ich fühle mich so wohl. Jo, da hast du recht. Richtig geil hier mitten in der Natur. Ich war fast den ganzen Tag am See. Seid ihr eigentlich auch so kaputt wie ich? Nö, also ich bleib auf jeden Fall noch ein bisschen wach. Ich habe noch Bock auf eine Runde Karten zocken. Nico, bist du dabei? Ja, sehr. Ja, okay, dann gehe ich schon mal ins Zelt. Übrigens, bevor ich es vergesse, morgen um 7 Uhr gehe ich angeln. Ist wer dabei? Spinnst du? Ich habe Urlaub. Ich schlaf Ja. aus. Ja, okay. Dann gute Nacht. Nacht. Heute will aber auch nichts anbeißen. Das kleine Mädchen hier mitten im Wald. Leute, ich muss euch was erzählen. Also erst wusste ich nicht, ob ich euch das so erzählen soll, aber heute Morgen, das war total komisch. Ich war ja heute Morgen angeln da vorne am Steg, wisst ihr ja? Dann habe ich so ein Mädchen gesehen, das habe ich da vorne an der Seeseite gesehen und plötzlich, das war weg. Na und? Ja, es stand einfach die ganze Zeit nur da und hat nichts gemacht, das hat mich nur angeguckt, das war voll komisch. Naja, hier kann doch jeder hinkommen. Vielleicht ist die vom Dorf oder so. Ja schon, aber merkwürdig ist das schon. Ach, weißt du was? Ich habe doch gestern mal mit diesem Typen vom Supermarkt geredet, der doch ein bisschen Deutsch konnte. Da kam zwischendurch mal seine Tochter vorbei und der meinte, wo warst du denn schon wieder spielen? Und die hat gesagt, am See. Vielleicht ist das ja so eine, die überall rumrennt. Aber mehr habe ich nicht verstanden. Ja, das wird es wohl gewesen sein. Ja, soll sie doch hier sein. Hier ist mir auf jeden Fall zu warm und ich brauche erstmal eine Abkühlung. Ab ins Wasser. Motorrad, meine Oma fährt im Hühnerstall Motorrad. Könnt ihr das Lied Meine Oma ist eine ganz patente Nico, das ist Frau. scheiße. Bau. Meine Oma. Fährt im Hühnerstall. Oh, lass uns mal eine Pause machen. Komm, wir gehen hier so hin. Hinsetzen. Erstmal chillen. Oh, ich will was essen. Ja, Ja, wäre ich auch für. Ich habe noch so eine Fischkonserve aus dem Supermarkt. Echt? Ja. Ah, wie geht das denn auf hier? Ah. Bah. Das schmeckt ja richtig scheiße. Alter, das ist Soll das ein Fisch Katzenfutter. sein? Kannst du nicht Ah. lesen oder so?
Ja, kann ich Schwedisch? Das kann man sich doch wohl denken, dass das Katzenfutter ist. Ah, wie eklig, Ja. Mann. Ich muss mal aufs Klo. Bin mal eben weg. Jo. Ja, diese Mücken, ey. Obwohl, habe ich mir erstmal Katzenfutter geholt. Ja, im Ernst, was stand da auf der Verpackung drauf? Wow! Leute! Das Mädchen! Es war wieder da! Warum? Was soll die Scheiße? Warum passiert das immer mir? Wo war das denn? Da Da vorne! komm, wir gehen da hin. Im Steinhügel! Was ist denn? Wo denn? Was überhaupt? Ich schwör's euch! Da war es! Das gibt's doch gar nicht! Ich kann es einfach nicht glauben. Sie stand auf einmal vor mir und hat mich total merkwürdig angeguckt. Und jetzt ist sie 3 Tage lang wieder nicht aufgetaucht. Es ist total gruselig hier. Das ist wohl doch nicht das Mädchen aus dem Dorf. Aber wer ist sie dann? Keine Ahnung. Aber mir wäre es lieber, wenn sie verschwinden würde. Hey, guck mal, was ist denn das? Ein altes Haus hier mitten im Wald. Jo, lass mal hingehen. Das Schloss bekommt man ganz einfach auf. Ja, und was ist, wenn da nur jemand drin ist? Ach, guck mal, wie das hier aussieht. Boah, ist das dreckig hier drin. Und die ganzen Spinnenweben. Hier liegt ja aber noch eine Menge Zeug rum. Hey, guck mal, eine alte Truhe. Mach auf! Carsten, ich krieg grad voll Gänsehaut. Das ist das Kleid von dem Mädchen aus dem Wald. Wie kommt das denn hierher? Das ist mir gerade voll unheimlich. Komm, lass schnell hier raus. Hey, ich glaube, ich habe was gehört. Oh, jetzt reicht's mir hier. Wir gehen jetzt raus und suchen dieses Mädchen. Okay. Okay, wir trennen uns. Ich gehe da lang, ihr geht da lang. An der Weggabelung trennt ihr euch beide. Für den Fall, dass irgendjemand etwas sieht, schreit er und alle kommen zu ihm. Alles klar. Okay. Gut. Also wenn du mich fragst, gibt es für alles immer eine logische Erklärung. Bestimmt ist das Mädchen aus dem Dorf. Die will uns nur verarschen. Ja, aber das ist trotzdem alles irgendwie schon total unheimlich. Was war das? Wo ist Freddy? Das ist eine Taschenlampe. Warum hat er die liegen lassen? Keiner hat sich um mich gekümmert. Keiner hat mir geholfen. Meine Seele wurde schwarz. Und jetzt will ich andere leiden sehen. Meine Finger wären ganz schmutzig.